Der stillgelegte Friedhof Lebende kommen den grasigen Weg, Es lockt der Friedhof sie noch immer, Zu lesen, was auf Marmor steht. Doch die Toten lockt er nimmer. Die Verse auf dem Marmor reden, Heute kommen die, die mein Schreiben lesen, Um dann wieder zu gehen. Doch morgen kommen sie tot, um zu bleiben. So sicher spricht vom Tod der Reim, Doch wundert sich der Marmorstein, Die Toten finden sich nicht mehr ein. Was ist's, was sie zu schrecken scheint? Wie leicht wär's, daß man ihn betrüge, Den Tod so hassend aufbegehrt, Hat man mit dem Sterben aufgehört. Er glaubte wohl uns diese Lüge.